So, liebe Beat und liebe Papi von Beat, willkommen zum Elternabend. Abend. Beat, sagst du auch noch Grüezi? Also, wo drückt der Schuh? Eigentlich überhaupt nirgends. Also der Beat macht es hervorragend. Hey, also wie nirgends? Schaut es ihn doch mal an. Er macht wirklich sehr gut mit und er hat auch einen überdurchschnittlichen guten Notendurchschnitt. Langweilig! Was? Na, so ein richtiger Streber. Hä? Ja. Also im Großen und Ganzen kann man wirklich sagen, er ist auf einem guten Weg. Ja, der wird dann schon noch steiniger. Warte nur. Gell, du, wenn es dann plötzlich heisst, Krankenkasse selber zahlen, Miete, Steuern und der ganze Hurenkrasumpel. Also, hören Sie, wie gesagt, der Beat ist wirklich auf einem super Weg. Er macht es gut und ich finde, vielleicht sollten Sie ihn diesbezüglich auch ein bisschen, ja, mehr unterstützen und in seinen positiven Eigenschaften bestärken. Oh, excuse, der Knebel, da muss ich an, das ist wichtig. Was kann jetzt wichtiger sein? Ah, ernst? Du läutest an wegen Grillieren, gell? Ja. Los, ich bring dir noch schnell den Scheisselternabend hinter mich und nachher.